أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Die Erwähnung der Expeditionen im Leben des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wird fortgesetzt. In diesem Zusammenhang möchte ich heute zunächst die Expedition von Qurs bin Jabr besprechen. Diese Expedition ereignete sich im Monat Schawal des 6. Jahres nach der Hijra in Uranijin. Einige schreiben diese Expedition Said bin Zaid zu. Doch die Mehrheit der Überlieferungen weist darauf hin, dass es sich um die Expedition von Qurs bin Jabr handelte. Eine weitere Meinung besagt, es könnte die Expedition von Jarir bin Abdullah gewesen sein. Diese wird jedoch auch widerlegt, da Jarir bin Abdullah 4 Jahre nach dieser Expedition erst zum Islam beitrat. Der Anlass dieser Expedition war, dass einige Personen zum heiligen Propheten kamen. In Sayyid Bukhari, Kapitel Dschihad und Kapitel Diyat, wird von Hazrat Anas berichtet, dass es 8 Personen vom Stamm Uql und Urayna waren. Laut Ibn Jarir und Abu Awana stammten 4 der Personen aus dem Stamm Urayna und 3 aus dem Stamm Uql. Die 8. Person gehörte jedoch keinem der beiden Stämme an und ihre genaue Abstammung ist nicht bekannt. Diese Personen kamen zum heiligen Propheten und sprachen mit ihm über den Islam. In einer Überlieferung wird berichtet, dass sie das Treuegelübde ablegten und sie krank waren. Abu Awana überliefert, dass sie sehr schwach waren, blass im Gesicht und ausgemagert waren. Sie sagten: O Prophet Allahs, gewähren Sie uns Zuflucht und geben Sie uns etwas zum Essen. Sie residierten auf dem Podest der Moschee von Nabwi. Nachdem sie gesund wurden, konnten sich ihre Körper nicht an das Klima von Medina anpassen. Das bedeutet, dass ihre ursprüngliche Krankheit, die durch Hunger verursacht wurde, zwar verschwand, sie jedoch durch die Umstellung auf das Klima von Medina erneut erkrankten. Laut Ibn Ishaq empfanden sie das Klima von Medina als ungünstig, wodurch sie krank und schwach wurden. Obwohl die Hungersnot überwunden war und sie gesund wurden, litten sie daraufhin unter anderen Krankheiten, die durch die klimatischen Bedingungen der Stadt verursacht wurden. In einer anderen Überlieferung wird berichtet, dass sich zu jener Zeit in Medina eine Epidemie namens Birsam ausbreitete. Birsam ist eine Krankheit, die das Denkvermögen beeinträchtigt und Schwellungen am Kopf und an der Brust verursacht. Die Betroffenen sagten: Diese Krankheit hat uns ergriffen und das Klima von Medina tut uns nicht gut. Wir sind Viehzüchter, keine Ackerbauern. So besorgen Sie uns doch bitte Milch. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete ihnen: Ich habe nichts mehr übrig, aber ihr könnt zu den melkenden Kamelen gehen. Daraufhin wurden sie auf die Weide geschickt. In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet ihnen empfahl, zu den Weiden von Pfeffer und Chabar zu gehen. Pfeffer und Chabar waren Wüstengebiete in der Nähe von Medina. Aus dieser Überlieferung geht hervor, sagt er so, dass sie nicht lange in Medina verweilten, sondern sich zügig in die Umgebung von Medinas begaben.
und nachdem sie die Milch der Kamele tranken, ging es ihnen auch deutlich besser. In einer anderen Überlieferung wird berichtet, dass der heilige Prophet zusammen ihnen erlaubte, zu den Kamelen der Sadaqa zu gehen, damit sie deren Milch trinken könnten. So begaben sie sich zu diesen Kamelen und tranken ihre Milch. Als sie sich erholten, ihre Körper wieder gesund wurden und die Bauchbeschwerden abnahmen, kehrten sie vom Islam ab, wurden wieder ungläubig und stahlen die melkenden Kamele. Einerseits zeigte der heilige Prophet ihnen gegenüber große Nachsicht und Barmherzigkeit, doch andererseits erwiderten sie dies mit Betrug, nachdem sie gesund geworden waren. Es wird berichtet, dass Jesar, der befreite Sklave des heiligen Propheten, und einige seiner Kameraden, die Täter, fassten. Nachdem diese Menschen ungläubig geworden waren, hatten sie die Kamele gestohlen. Diese Muslime stellten sie und forderten sie heraus, woraufhin es auch zu einem Kampf kam. Beide Seiten kämpften. Die Ungläubigen schnitten Jesar die Hände und Füße ab, durchbohrten seine Zunge und Augen mit Dornen, bis er starb. Diese Personen, die kamen und später die Kamele gestohlen hatten, sie griffen selbst die muslimischen Torwächter an und töteten sie. Danach wandten sie sich den Viehzüchtern zu, töteten zuerst Jesar und anschließend die übrigen Viehzüchter. Eine Person begab sich zum heiligen Propheten zusammen und berichtete ihm, dass seine Kameraden getötet worden waren. Also einer von ihnen konnte fliehen und ging dann zum heiligen Propheten und erzählte ihm, dass sie die Kamele gestohlen haben. Mohammed bin Umar berichtet, dass eine Frau vom Stamm Banu Amr bin auf ihrem Esel in diese Richtung ritt und an Jesar vorbeikam, der unter einem Baum lag. Als sie an ihm vorbeiritt, war er bereits tot. Die Frau kehrte zu ihrem Volk zurück und erzählte, was sie gesehen hatte. Daraufhin machten sich die Menschen ihres Stammes auf den Weg, fanden Jesar tot unter dem Baum und brachten seinen Leichnam nach Gewar. In einer Überlieferung wird berichtet, dass der heilige Prophet, das steht in Sahih Muslim, 20 junge Männer aus den Ansar besaß, die er aussandte. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet 20 Reiter auf die Spur der Diebe setzte. Das bedeutete, als bekannt wurde, dass sie Diebstähle begangen hatten und der heilige Prophet davon erfuhr, sandte er 20 Personen aus, um die Täter zu fassen. Von einigen dieser Personen sind auch die Namen bekannt, darunter Salma bin Akbar, Abu Roham, Abu Zar al-Fari, Urada bin Husayf, Rafi bin Waqis, sein Bruder Junduk Bilal bin Haris, Abdullah bin Amr bin Auf Huzmi, Joal bin Suraka Salbi und Suhaid bin Sakhar Johni anhum. Sie alle waren aus den Muhajirin. Gursan bin Javed wurde als Amir für sie bestimmt. Der heilige Prophet schickte sie zur Verfolgung des Feindes. Mit ihnen war auch ein Spurenleser. Der heilige Prophet betete gegen die Feinde und er betete: O Allah, lasse sie von ihrem Weg erblinden und es enger als die Haut des Kamels werden lassen für sie. Allah ließ sie von ihrem Weg erblinden und sie wurden am selben Tag gefasst. Morgens wurden sie zum heiligen Propheten gebracht. Also diese 20 Personen konnten sie dann fassen. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Qurs bin Jabir und seine Mitglieder, Kameraden, auf ihre Suche losgingen, bis die Nacht einbrach. So mussten sie die Nacht in Hara verbringen. Dann wachten sie morgens auf, wussten nicht, wohin die Diebe geflohen waren. Auf einmal sahen sie eine Frau, die ein Fleischstück eines Kamels trug, und sie nahmen sie fest, fragten die Frau, was das ist, und sie antwortete, dass sie soeben an einem Volk vorbeigegangen ist. Sie hatten ein Kamel geschlachtet und sie sagte, mir haben sie dieses Fleischstück gegeben und sie befinden sich in diesem Wald. Also auch ihr wurde ein Stück Fleisch geschenkt.
Sie sagte, dass wenn ihr sie seht, dann werdet ihr ihren Rauch sehen. So gingen sie los und erreichten sie, als sie mit dem Essen bereits fertig waren. Die Gefährten verlangten von ihnen, sich zu ergeben, und alle ergaben sich. Und die Gefährten fesselten sie und nahmen sie auf ihren Pferden mit nach Medina. Der heilige Prophet befand sich zu diesem Zeitpunkt an einem Ort namens Raqaba. Raqaba ist ein Ort, welcher mit Dschurf verbunden ist, und Dschurf befand sich etwa 3 Meilen von Medina entfernt. Die Gefährten gingen mit den Gefangenen zum heiligen Propheten. Hazrat Anas berichtet, dass er mit einigen anderen Männern losging und den Propheten an der Wasserstelle im Tal von Raqaba antrafen. Der heilige Prophet sallam, befahl, Spieße zu holen. Diese wurden erhitzt. Der heilige Prophet führte diese Spieße in die Augen von ihnen, weil auch sie in die Augen der Feldarbeiter Spieße einführten. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass sie zum heiligen Prophet gebracht wurden. Der heilige Prophet hackte jeweils auf einer Seite die Hand und auf der anderen Seite den Fuß ab und führte durch ihre Augen heiße Spieße und ließ sie in der Sonne liegen, bis 2 von ihnen starben. In einer Überlieferung heißt es, dass heiße Spieße durch ihre Augen geführt wurden und sie in der Sonne liegen gelassen wurden. Sie fragten nach Wasser, doch ihnen wurde kein Wasser gegeben. Anders berichtet, dass er gesehen hat, dass einer aufgrund des Durstes seine Zunge abschmatzte, um seinen Durst zu stillen, bis er starb. Und auch ihre Wunden wurden nicht behandelt. Abu Qulaba berichtet, diese waren es, welche die Morde begangen hatten, geraubt hatten und nachdem sie den Islam angenommen hatten, in den Unglauben gefallen waren, gegen Allah und den heiligen Propheten kämpften. Ibn Sirin berichtet, dass dieser Umgang mit den Feinden vor dem Gebot der Bestrafung geführt wurde. Augenscheinlich scheint es, als hätten die Muslime großes Unrecht begangen, doch die islamische Lehre diesbezüglich wurde erst später herabgesagt und diese ist wie folgt. Allah Ta'ala sagt, Innama jazaa'ul lazina yuharibun Allaha wa rasulahu wa yas'awna fil arzi fasadan an yuqattalu wa yusallabu wa tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin وينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Das bedeutet, der Lohn derer, die Krieg führen gegen Allah und seinen Gesandten und Unordnung im Land zu erregen trachten, wäre der, dass sie getötet oder gekreuzigt werden sollten oder dass ihnen Hände und Füße abgeschlagen werden sollten und für ihre Feindschaft. Oder dass sie aus dem Lande vertrieben würden, das würde eine Schmach für sie sein in dieser Welt und im Jenseits wird ihnen eine schwere Strafe. Der heilige Prophet sallam, hat danach nie wieder heiße Spieße durch die Augen von jemandem geführt, noch von jemandem die Zunge oder die Hände geschnitten oder eine größere Strafe gegeben, als die Hand oder Fuß abzuschneiden. Und jede Herr, welches der heilige Prophet fortan losschickte, gab er die Anweisung, die Leichen nicht zu schändigen. Er motivierte sie dazu, Sadqa zu entrichten und stoppte die Leichenschändigung zu begehen. Mohammed bin Umar Waqti und Ibn Sa'd berichten, dass es 15 Kamelschuten waren, die sie mitnahmen. Die Feinde hatten dies den Muslimen angetan und danach wurde mit ihnen genauso umgegangen, wie sie zuvor selbst umgingen. Sie wurden genauso bestraft, doch nachdem das islamische Gebot diesbezüglich hinabgesandt wurde, wurde so nicht mehr mit den Feinden umgegangen. Man könnte zwar trotzdem diesen Umgang verteidigen, doch eine ausführliche Antwort, wieso ein solch grausamer Umgang mit den Feinden gewählt wurde, hat Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib in Sirat Khatam an-Nabiyyin gegeben. Es gibt einige Kritiker. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib hat darauf eine sehr schöne Antwort gegeben. Er schreibt, für die Muslime waren diese Tage sehr gefährlich.
Durch die Hetze der Quraysh und der Juden entfachte ihr Feuer der Feindschaft das ganze Land. Durch ihre neue Politik hatten sie auch entschieden, dass man nicht direkt Medina angreifen solle, sondern verschleiert Schaden zugefügt werden sollte. Und weil Betrug und Verrat zu den Charaktereigenschaften der arabisch-ländlichen Völkern gehörten, haben sie mit jedem legalen und illegalen Versuch probiert, den Muslimen zu schaden. Der Vorfall, den wir gleich erwähnen werden, ist lediglich ein Glied in dieser sehr niederträchtigen Kette von Ereignissen, die auf schreckliche Weise ihr Ende fanden. Dann schreibt Mirza Bashir Sahib, die Details sind wie folgt. Im Monat Schawal des Jahres 6 nach der Hijra kamen einige Männer, 8 an der Zahl, aus den Stämmen Ukl und Urena nach Medina. Nachdem sie ihre Liebe und Zuneigung zum Islam bekundet hatten, traten sie dem Islam bei. Nach einer gewissen Zeit, in der sie dort residierten, wurde ihre Gesundheit durch das Klima Medinas beeinträchtigt und sie litten an einer Magenkrankheit. Unter diesem Vorwand suchten sie den heiligen Propheten Sassam auf. Sie schilderten ihre Krankheit und sagten: O Gesandter Allahs, wir sind Beduinen und haben unser Leben unter Tieren verbracht. Wir sind das Leben in der Stadt nicht gewohnt und deshalb erkrankt. Der heilige Prophet antwortete: Wenn ihr euch in Medina krank fühlt, dann geht außerhalb Medinas und bleibt in der Gegend, in der unsere Kamele gehalten werden, und trinkt ihre Milch. Der heilige Prophet hat Nächstenliebe gezeigt und auch als Gastgeber seine Rolle erfüllt. Und er sagte ihnen: Trinkt ihre Milch und ihr werdet gesund werden, indem ihr in dieser schönen Atmosphäre lebt. In einer anderen Überlieferung wird berichtet, dass sie selbst darum baten: O Gesandter Allahs, wenn Sie uns erlauben, würden wir gerne außerhalb von Medina in der Nähe ihrer Kamele leben. Der heilige Prophet gab ihnen diese Erlaubnis. Wie dem auch sei, sie baten um Erlaubnis und gingen, um in der Weide zu leben, auf der die Kamele der Muslime gehalten wurden. Nachdem diese törichten und elenden Menschen ihr Lager aufgeschlagen hatten, die Gegebenheiten vollständig erkundet hatten und sich nach dem Leben im Freien sowie durch das Trinken der Kamelmilch erholt hatten, griffen sie eines Tages plötzlich die Hirten dieser Kamele an und töteten sie. Sie gingen sehr grausam vor, sodass die Hirten zuerst wie Tiere abschlachteten, und als noch etwas Leben in ihnen war, durchbohrten sie ihre Zungen mit scharfen Dornen aus der Wüste, sodass bei jedem Laut oder Zucken vor Durst diese Dornen ihr Leid noch verschlimmerten. Doch dabei beließen es diese Barbaren nicht. Sie nahmen heiße Hölzer und Spieße und rieben diese in den Augen der halbtoten Muslime. Auf diese Weise starben die unschuldigen Muslime qualvoll, während sie sich auf einem freien Feld vor Schmerzen wandten. Unter den Opfern war auch ein persönlicher Diener des heiligen Propheten namens Yasar, der für das Hüten der Kamele des heiligen Propheten zusammen zuständig war. Nachdem diese Unmenschen die Muslime auf so barbarische Weise getötet hatten, sammelten sie alle Kamele und nahmen sie mit. Ein Hirte, der entkommen konnte, berichtete dem heiligen Propheten von den Ereignissen. Der heilige Prophet stellte sofort eine Gruppe von 20 Gefährten zusammen und schickte sie zur Verfolgung. Obwohl diese Männer bereits einen Vorsprung hatten, gelang es den Muslimen durch Allahs Gnade, sie schnell einzuholen und zu fassen. Der Feind hatte schon einen Vorsprung, aber die Muslime sind mit Zügigkeit vorangegangen und konnten sie fassen und fesselten sie mit Seilen und brachten sie zurück. Zu jener Zeit war dem heiligen Propheten noch keine Offenbarung darüber zuteil geworden, was mit einer Person geschehen sollte, die solche Taten begeht. Daher folgte der heilige Prophet seiner bisherigen Praxis, bis eine neue Anweisung im Islam nicht offenbart wurde, würde er die Vorgehensweise der Schriftbesitzer anwenden, also gemäß dem mosaischen Gesetz. Der heilige Prophet befahl gemäß dem mosaischen Gesetz, dass diese grausamen Menschen ebenso behandelt werden sollten, wie sie die muslimischen Hirten behandelt hatten, als Vergeltung und zur Abschreckung für andere. Das war das Gesetz von Moses, solange noch kein Gebot Gottes für den Islam für eine Sache herrschte.
So wurden diese Menschen auf fast dieselbe Weise in den Tod gebracht, und zwar auf einem offenen Feld außerhalb von Medina. Allerdings hatte Allah für den Islam ein anderes Gesetz bestimmt, und von da an wurde selbst im Zustand der Vergeltung und gleichwertigen Bestrafung die Verstümmelung des Körpers verboten. Mit anderen Worten, es wurde untersagt, den Körper eines Verbrechers auf irgendeine Weise zu entstellen, zu verstümmeln oder Körperteile im Zuge der Vergeltung abzuschneiden. Er sagt, wir brauchen nicht viel über diese Begebenheit zu schreiben, denn die Grausamkeiten wurden von den Ungläubigen gegenüber den Muslimen auf diese grausame, barbarische Weise ohne jeden gerechten Grund nur aus Feindseligkeit gegenüber dem Islam begangen. Und was ihnen zur Strafe angetan wurde, war lediglich Vergeltung und gerechte Vergeltung. Also die Strafe des Feindes war eine Vergeltung. Außerdem geschah dies in einem Zustand, in dem das ganze Land in einem Feuer der Feindschaft gegenüber dem Islam entbrannt war. Damals stand diese Entscheidung auch im Einklang mit dem mosaischen Gesetz, aber selbst damals hielt sich der Islam nicht an dieses Gesetz und verbot ein solches Vorgehen in Zukunft. Unter solchen Umständen kann kein vernünftiger Mensch einen Einwand erheben. Bei dieser Gelegenheit sollte auch bedacht werden, dass diese Männer in erster Linie mit bösen Absichten nach Medina gekommen waren. Außerdem waren sie höchstwahrscheinlich von ihrem Stamm darauf trainiert worden, unter den Muslimen zu leben und sie zu verletzen. Außerdem ist es möglich, dass sie eine böse Absicht gegen den heiligen Propheten hegten, aber als sie in Medina keine Gelegenheit dazu fanden, schlugen sie ein Unternehmen außerhalb der Stadt vor. Ihre böse Absicht lässt sich auch daran ablesen, dass die Art und Weise, wie sie mit den muslimischen Hirten umgingen, nicht nur die von Dieben und Räubern war, sondern ein Akt äußerster Rache. Wenn sie ursprünglich aus reinem Herzen Muslime geworden waren und sich später, nachdem sie die Kamele gesehen hatten, ihre Absichten zum Schlechten verändert hatten, dann hätten sie die Kamele genommen und wären weggelaufen. Wenn ein Hirte zufällig zum Hindernis geworden wäre, hätten sie ihn höchstens töten oder weggehen sollen. Doch die Art und Weise, wie sie den muslimischen Hirten töteten und sich selbst in Gefahr brachten, indem sie diesen Akt des Abschlachtens in die Länge zogen und die Muslime folterten, das zeigt deutlich, dass diese Aktion nicht das Ergebnis zufälliger Gier war. Ganz im Gegenteil. Sie hatte eindeutig den Charakter von Feindseligkeit und war das Ergebnis von tief empfundener Bosheit und lang anhaltendem Groll. Was der heilige Prophet dann für diese rücksichtslose Vorgehen tat, war lediglich eine Vergeltung und eine gerechte Vergeltung nach dem mosaischen Gesetz, das vor der Offenbarung der islamischen Lehre galt. Kurz darauf wurden jedoch islamische Anordnungen offenbart und eine solche Bestrafung wurde für ungesetzlich erklärt, selbst als Akt der Vergeltung. Die Worte von Bukhari lauten: Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam Ba'da zalika kana yahussu ala sadaqati wa yanha anil muslah. Nach diesem Vorfall betonte der heilige Prophet sallam die Großzügigkeit und verbot die Verstümmelung des Körpers von Feinden unter allen Umständen. Verschiedene westliche Forscher, darunter auch William Muir, haben, wie es ihre Gewohnheit ist, diese Begebenheit kritisiert, dass die Art und Weise, wie diese mörderischen Plünderer getötet wurden, grausam und barbarisch gewesen sei. Wenn doch alle Fakten in diesem Fall analysiert werden, bleibt der Ruf des Islam völlig ungetrübt. Tatsächlich war dies nicht die Entscheidung des Islam, sondern des mosaischen Gesetzes, dessen Gesetz der christliche Messias nicht aufhob, sondern auch bestätigte. Vielleicht haben unsere Gegner das Wort des christlichen Messias im Sinn, der sagte: Wenn dich jemand auf die rechte Wange schlägt, halte ihm auch die andere hin. Und wenn jemand deine Hand nehmen will, lass ihm auch den Mantel. Und wenn dich jemand zwingt, 1 Meile mitzugehen, dann gehe mit ihm 2. Wenn dem so ist, dann haben unsere Kritiker sicherlich das Recht, diesen Vorwurf zu erheben. Doch die Frage ist, ob irgendein vernünftiger Mensch diese Lehre überhaupt für praktikabel hält. Außerdem hat in den letzten 1950 Jahren, also jetzt sind sogar über 2000 Jahre,
Hat in den letzten 2000 Jahren jemals ein christlicher Mann, eine christliche Frau oder eine christliche Gemeinschaft oder Regierung nach dieser Lehre gehalten? Zweifellos ist diese Lehre wunderbar, um sie vor dem Kanzelhaus zu verkünden und zu predigen, aber im praktischen Leben hat sie keinerlei Gewicht, noch kann ein vernünftiger Mensch bereit sein, sie zu folgen. Daher ist in einem solchen Fall ein Beweis der eigenen Unwissenheit, solche emotionale Ideale vor sich aufzustellen und die Muslime damit zum Ziel von Vorwürfen zu machen. Schauen wir uns stattdessen das Gesetz von Moses an, der im Gegensatz zu Jesus ein Gesetzgeber war und die Essenz des Gesetzes verstand. Oder betrachten wir das praktische Verhalten der Christen und nicht nur ihre Behauptungen. Die Wahrheit wird offenbar werden. Kein Glaube kann sich in der Praxis mit dem Islam messen, denn der Islam setzt in die Tat um, was er behauptet. Er kennt keine Doppelmoral. Und seine Ansprüche sowie sein Handeln sind so erhaben, dass kein vernünftiger und voreingenommener Mensch etwas dagegen einwenden kann. Im Gegenteil, man wird geneigt sein, den Islam zu loben. Denn wie das mosaische Gesetz fordert der Islam nicht in allen Umständen Rache und schlägt nicht blindlings die Axt der Vergeltung. Er lehrt jedoch auch nicht, dass Strafe niemals verhängt werden sollte oder dass, wenn ein Verbrecher ein Verbrechen begeht, er in seinem Vorhaben gemäß christlichem Gesetz unterstützt und gestärkt werden sollte. Im Gegenteil gibt der Islam diese beiden Extreme auf und präsentiert eine gemäßigte Lehre für die Grundlage für wahren Frieden in der Welt, nämlich وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. Bedeutet, die Vergeltung für eine Schädigung soll eine Schädigung in gleichem Ausmaß sein. Wenn jedoch die Umstände so sind, dass die Möglichkeit einer Besserung durch Vergebung oder Nachsicht besteht, dann ist Vergebung der bessere Weg. Eine solche Person wird eine schöne Belohnung von Allah verdienen. Dies ist die Lehre, die der Islam in dieser Hinsicht präsentiert hat. Und kein vernünftiger Mensch kann leugnen, dass dies eine unvergleichliche Lehre ist, die alle Aspekte menschlicher Bedürfnisse berücksichtigt. Selbst im Falle einer Bestrafung hat der Islam die Einschränkung gesetzt, dass angemessene Grenzen nicht überschritten werden dürfen, und er hat barbarische Handlungen wie Verstümmelungen entschieden verurteilt. Im Vergleich dazu, trotz der vorbildlichen Lehre von Jesus Christus, ist das tatsächliche Verhalten, das Christen gegenüber ihren Feinden gezeigt haben und die Gräueltaten, die sie während Kriegen begangen haben, eine offene Seite der Geschichte, deren Wiederholung hier nicht notwendig ist. Was haben sie nicht alles getan? Nun möchte ich eine Schlacht erwähnen, die Zilqard heißt. Darüber haben Historiker waren sich uneinig, wann diese stattfand. Die Hadith-Experten sagen, dass es nach der Sulh Hudaybiyah stattfand, aber vor der Grabenschlacht. Im Monat Zulqada zwischen dem 6. und der 7. Hijra. Wohingegen die Historiker der Meinung sind, das sagen die Muhaddithin und die Historiker sagen, dass es im Jamadul Ula Monat im 6. Jahr nach der Hijra stattfand. Imam Bukhari und Imam Muslim sind der Meinung, dass die Ghazwa Zilqard 3 Tage vor der Grabenschlacht sich ereignete und dass es nach der Sulh Hudaybiyah datiert wurde, aber Alaba ibn Hajar schreibt, dass Imam Ahmad und Imam Muslim von Riyas bis Salma eine Überlieferung weitergeben, die das bestätigt, dass diese Schlacht 3 Tage vor der Grabenschlacht stattfand. Salma bin Aqwa hat zuerst die Grabenschlacht, dann die Schlacht von Zilqard erwähnt und zum Schluss gesagt, dass wir danach nach Medina zurückkehrten. Und wir waren gerade einmal 3 Tage in Medina, als wir nach Khaybar abreisen mussten. Historiker, Lama ibn Ishaq und ibn Sa'd schreiben, dass die Schlacht von Zilqard im 6. Jahr vor der Sulh Hudaybiyah stattfand. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib hat dazu geschrieben,
Er hat das nicht ausführlich geschrieben, sondern in einem weiteren Teil seines Buches, die Themen, die er festgelegt hat, da hat er die Schlacht von Sikarat vor der Schlacht von Khaybar datiert, im Monat Muharram, im 7. Jahr nach der Hijra datiert. Die Schlacht von Sikarat wird auch Ghazwa Gharat genannt, weil der heilige Prophet zusammen seine Kamele dort bieten. Das ist 4 Meilen von Medina entfernt, ein Tal in der Nähe des Berges Uhud. Und die Schlacht von Sikarat wird deshalb so genannt, weil Uayna bin Hisam, der die Kamele des heiligen Propheten zusammen klaute, und der heilige Prophet zusammen ihn bis nach Sikarat verfolgte. Sikarat ist etwa 12 Meilen von Medina entfernt, da ist es eine Wasserquelle. Die Einzelheiten lauten: Der heilige Prophet zusammen hatte 20 Kamelstuten. Auch weitere Kamele hatte er, die von Medina nach Khaybar im Wadi Bazar untergebracht waren. Und sie gingen immer bis zum weiteren Berg. Dort herrschte eine Dürre und deshalb wurden sie nach Rabba gebracht. Ein Viehzüchter kam täglich zum Maghrib-Gebet und nahm von ihnen das Milch und gab es dem heiligen Propheten zusammen. Uayna bin Hisam Fasadi hatte die Banu Ghatfan 40 Reiter mit ihnen sie angegriffen und diese Kamelstuten geklaut. In einer Überlieferung heißt es, dass ihr Anführer der Sohn von Uayna Abdurrahman war und Uayna war hinter ihnen, um sie zu unterstützen. Während des Angriffs haben die Feinde Abu Zars Sohn Zar getötet, der Viehzüchter dieser Kamele war. Und Abu Zars Ehefrau Layla wurde gefangen genommen, wohingegen Abu Zars Sohns Frau sich von dem Feind verstecken konnte und am Leben blieb. Wer war Uayna bin Hisam? Über ihn heißt es: Nach der Grabenschlacht wurde Uayna zum Anführer der Banu Fazara. Während der Grabenschlacht, als 3 Truppen der Ungläubigen mit der Banu Qurayza in Medina die Muslime mit einem Großangriff überraschen wollten, war einer von ihnen der Anführer Abu Uayna. Uayna bin Hisam hat nach dem Sieg von Mekka den Islam angenommen. In einer Überlieferung heißt es, dass Uayna auch schon vor dem Fatah Makkah, dem Sieg über Mekka, den Islam annahm. Auch in Ghazwa Hunayn und Ghazwa Taif war er anwesend. Der heilige Prophet sallam hat ihn nach Banu Tamim mit 50 Reitern geschickt, worin keiner von den Gefährten der Muhajirin oder Ansar war. Und diese Expedition hatte den Grund, dass sie Banu Tamim den Bediensteten des heiligen Propheten davon aufhielten, das Sadqa mitnehmen. Aber auch er wurde später Opfer von verschiedenen Unruhen und schloss sich Duleha an, als dieser einen falschen Prophetentum verkündete. Also er wurde erst Muslim und dann ist er wieder vom Islam abgetreten und hat Dulehas Bert abgelegt. Danach wurde er von Abu Bakr gefangen genommen. Also Abu Bakr war ihm gegenüber gnädig und verzeihte ihm und er wurde wieder zum Muslim und nahm den Islam an. So war also sein Zustand des Glaubens. In der Überlieferung heißt es, der heilige Prophet Sallam hat Abu Zar Khadi davor abgehalten, nach Rabba zu gehen. Doch trotz dessen hat Abu Zar Ghafari ging er nach Rabba und in den Einzelheiten dazu heißt es, vor dem Angriff von Uayna hat Abu Zar dem heiligen Propheten sallam um Erlaubnis gebeten, dorthin zu gehen. Der heilige Prophet sallam sagte: Ich befürchte, dass der Feind dich dort angreifen könnte, weil wir und Uayna derzeit nicht in Frieden sind. Und dieser Ort ist ihnen gut bekannt. Abu Zar bestand aber darauf. Der heilige Prophet sagte: Ich befürchte, dass dein Sohn getötet und deine Frau gefangen genommen wird und dass du mit einem Stab zu mir herkommen wirst. Also Abu Zar sagte: Haben Sie etwa Zweifel an mir, Prophet Allahs? Der heilige Prophet sagte einerseits, dass er über ihn Angst hat und trotzdem sagte er, dass ich darauf bestand. Bei Gott, es geschah genauso, wie das der heilige Prophet sagte. Ich war zu Hause und die Kamele des heiligen Propheten wurden derzeit zurückgebracht
Also es wurde ihnen bereits Essen gegeben, sie wurden gemolken. Dann sind wir eingeschlafen und in der Nacht hatte Uaina mit 40 Reitern uns angegriffen. Sie schrien laut, dann ging mein Sohn raus, den sie sofort töteten. Hierüber hat Hazrat Salma bin Akwa, wie er dem Feind hinterherging, gibt es auch eine Begebenheit in Sahih Bukhari. Heißt es, dass Hazrat Salma bin Akwa berichtet. Vor dem ersten Asan des Fajr ging ich los, um die Kamele des heiligen Propheten, die in Sikarat eigentlich waren, zurückzuholen. Mit ihm war auch der Diener des Propheten Rubam dabei. Als Salma sagt, Abdurrahman bin Aufs Junge sah ich und er sagte, dass die Kamele des heiligen Propheten geklaut wurden. Ich sagte, wer hat sie denn geklaut? Er sagte, die Leute vom Stamm Ritwan. Er sagte, ich hatte dreimal mit lauter Stimme gesagt, Ja Sabaha. Diese Worte werden im Zustand der Angst und Furcht immer laut gerufen. Er sagte, die in Medina waren, denen habe ich das ganz laut gesagt. Er hatte eine sehr laute Stimme, sagte Sud. Oder Rawaha wurde geschickt, um den heiligen Propheten davon zu informieren. Er sagt, ich ging schnell fort, bis ich sie vorfand. Sie gaben derzeit ihren Tieren Wasser. Ich wollte sie mit meinen Pfeilen abschießen, denn ich bin ein sehr guter Bogenschütze. Dabei sagte ich immer wieder, ich bin der Sohn von Akwa und heute ist nur der Todestag für die Feiglinge. Also er ging allein in den Kampf und wiederholte das mit lauter Stimme. Er sagte, als ich hinter den Bäumen war, schoss ich mit Pfeilen auf sie und als ich mich im engen Tal befand, kletterte ich auf den Berg und bewarf sie mit den Steinen, bis ich alle Kamelstuten des heiligen Propheten ausließ, die ich mitnahm. Zudem heißt es doch in Sahih Muslim, dass ich sie verfolgte, bis Allah keine Kamele des heiligen Propheten mehr ausließ, die ich nicht mitnahm. Zudem entnahm ich auch von ihnen 30 Decken, die sie abgeworfen hatten, um bei der Flucht Ballast loszuwerden. Auf alles, was sie abwarfen, legte ich einen Stein als Markierung, damit der heilige Prophet und seine Gefährten diese erkannten. Ich verfolgte sie weiterhin und beschoss sie mit Pfeilen. Er stellte sich ihnen also weiterhin alleine. In der Geschichte und Prophetenbiografie des heiligen Propheten bzw. zu Beginn des zweiten Hadiths heißt es auch, dass nicht alle Kamelstuten zurückgeholt werden konnten. Einige wenige konnte der Feind auch doch mitnehmen. Auf der anderen Seite, als der heilige Prophet von diesem Vorfall erfuhr, wurde in Medina der Gefahrenzustand aufgerufen. Es wurde verkündet, Ja Khalilullah Kabir, das bedeutet, O Reiter Allahs, reitet los. Sofort begannen sich Reiter beim heiligen Propheten zu versammeln. Zuallererst kam Hazrat Miqdad zum heiligen Propheten. Dann kam Abad bin Bishr, Saad bin Zaid, Usaid bin Huzair, Ukasha, Moritz bin Azla, Abu Qatada und Abu Ayyash anhum. Der heilige Prophet ernannte Hazrat Saad bin Zaid zum Anführer dieser Gruppe und sagte, reitet für die Verfolgung des Feindes aus, bis ich zu euch dazu stoße. Also er sagte, dass sie vorausreiten sollen und ich würde selbst auch hinterherkommen. Der heilige Prophet brach mit 500 Gefährten auf. Es wird aber auch gesagt, dass er mit 700 aufbrach. Der heilige Prophet ernannte Hazrat Ibn Maktum zu seinem Stellvertreter in Medina und hinterließ Hazrat Saad bin Ubadah mit 300 Gefährten zur Verteidigung Medinas zurück. Der heilige Prophet band an dem Speer von Hazrat Miqdad bin Aswad die Flagge. Bei dieser Expedition fand auch eine Begebenheit statt, Ibn Ishaq berichtet. Der heilige Prophet sagte, Abu Yash, kannst du dein Pferd nicht einer solchen Person geben, der ein besserer Reiter als du ist, damit dieser den Feind erreicht? Also Abu Yash antwortet, O Prophet Allahs, ich bin der beste Reiter. Abu Yash sagt weiter, ich hätte dies zum heiligen Propheten gesagt und bin dann losgerissen, doch ich war nur etwa 50 Gas geritten, als mich das Pferd abwarf.
Ich war verwundert darüber, dass der heilige Prophet zuvor gesagt hatte, dass ich mein Pferd einem besseren Reiter als mir übergeben soll, und ich sagte, dass ich der beste Reiter wäre. Dann übergab der heilige Prophet das Pferd von Hazrat Abu Ayyash an Hazrat Muaz bin Muaz. Anhu. Hazrat Salma, der den Feind verfolgte, berichtet, als der Tag anbrach, kam Uyayna zu ihrer Hilfe. Hieraus erfährt man, dass Uyayna sich dort bereits aufhielt. Er befand sich in einer engen Talenge. Er sagt, ich kletterte auf den Berg. Uyayna fragte, wer ist es? Seine Verbündeten sagten, seit heute Morgen sind wir in dieser Schwierigkeit. Er verfolgt uns, beschießt uns mit Pfeilen und befreit dabei seine Tiere. Er hat uns alles weggenommen. Und er sagte, wenn er nicht davon überzeugt wäre, dass ihm Hilfe zueilt, dann hätte er schon längst aufgegeben. Also er war sehr clever und verstand sofort, dass es bestimmt eine Armee, ganze Armee hinter ihm steht, die gleich kommt. Er sagte zu seinen Männern, einige Männer von euch sollen zu ihm hingehen. So kamen 4 Männer zu mir und stiegen auf den Berg. Ich fragte sie, wisst ihr, wer ich bin? Sie antworteten, wer bist du? Ich sagte, ich bin der Sohn von Aqwa und ich schwöre bei dem Wesen, der den heiligen Propheten zusammen Ehre gewährt hat. Keiner von euch kann mich fassen. Und wenn ich aber einen von euch verfolge, dann kann dieser mir nicht entfliehen. Einer der Männer dort sagte, ich denke das Gleiche. Dann kehrten sie ängstlich zurück. Das ist eine Überlieferung aus Bukhari. Also Salma berichtet, ich blieb an dieser Stelle, bis ich die Reiter des heiligen Propheten, die er vorausgeschickt hatte, erblickte, wie sie hinter den Bäumen hervorkamen. Er sagt, der allererste von ihnen war Muriz bin Azla, Akhram Asadi, gefolgt von Abu Qatada Ansari, dem später Miqdad bin Aswad folgte. Er sagt, ich ergriff die Zügel von Akrams Pferd und sagte, O Akram, pass auf, damit sie dich nicht töten. Also geh noch nicht weiter, warte kurz, bis der heilige Prophet und die Gefährten ankommen. Akram antwortete, O Salma, wenn du an Allah und den jüngsten Tag glaubst und du weißt, dass das Paradies wahrhaftig ist und dass das Feuer und die Hölle bestehen, dann stell dich nicht zwischen mir und dem Märtyrertum. Er sagte dies sehr mutig. Also Salma sagt, dass er ihn darauf losließ. Er erzählt weiter, so ritten Hazrat Akram und Hazrat Abdurrahman aufeinander los. Also Akram verwundete Abdurrahman und sein Pferd, während dieser Hazrat Akram mit seinem Speer traf und dieser dadurch den Märtyrertod erlangte. Dann setzte er sich auf Hazrat Akrams Pferd und kehrte zurück. In einer zweiten Überlieferung heißt es, dass Hazrat Akram durch Ubar getötet wurde. Ubar und sein Sohn waren auf einem Kamel unterwegs. Hazrat Ukasha stach mit seinem Speer auf sie und tötete beide mit einem einzigen Schlag. Es gibt auch eine weitere Überlieferung, laut der Hazrat Akram durch Masada getötet wurde. Bezüglich der Begebenheit des Märtyrertods wurde auch ein Traum erwähnt. Akram sagte, ich träumte einen Tag vor der Gegenüberstellung mit dem Feind, dass sich der Himmel für mich öffnet und ich in den Himmel eintrat und ich bis zum 7. Himmel aufstieg, so weit, dass ich bis zur Sidratul Muntaha, der höchsten Stufe des Paradieses, aufstieg. Mir wurde gesagt, das ist dein Ziel. Ich erzählte Abu Bakr von diesem Traum und er antwortete, Gratulation zum Märtyrertum. Einen Tag danach wurde er gemartert. Abu Qatada folgte Hazrat Muriz. Abu Qatada, der Reiter des heiligen Propheten zusammen, stellte sich zum Kampf gegen Abdurrahman Uyayna. Sie bekämpften sich einander mit Speeren. Uyaynas Sohn schlitzte die Beine von Abu Qatadas Pferd auf. Abu Qatada tötete ihn daraufhin und bestieg sein Pferd. Es gibt auch die Erwähnung von Abu Qatadas Gegenüberstellung mit Masada Fazari. Laut einer Überlieferung erfuhr Abu Qatada von diesem Vorfall, also von diesem feindlichen Angriff. Zu der Zeit war der heilige Prophet mit seinen Gefährten von Medina nach Sobab gereist, was an Saniyatul Wada vorbeigehend auf dem Weg zum Berge Uhud ein kleiner schwarzer Berg ist.
Er kam zum heiligen Propheten sallam und sagte, O Abu Qatada, geh voraus, Allah wird dir helfen. Also Abu Qatada sagt, ich ging los und mit mir war noch ein Mann. Wir erreichten schnell den Feind. Der Feind sagte, Abu Qatada, was denkst du? Wir haben nicht die Kraft, ihn zu stellen. Also sagt, nein, das ist das, was sein Kamerad zu ihm sagte, dass sie nicht die Kraft hätten, den Feind zu stellen. Also Abu Qatada antwortete, sagst du etwa, dass ich bis zur Ankunft des heiligen Propheten warten soll, also bis das ganze Heer der Muslime antrifft, anstatt alleine oder zu zweit anzugreifen? Also Abu Qatada sagt, er antwortete, ich möchte, dass du von einer Seite angreifst und ich von der anderen. Dann griffen sie beide an und bereiteten den Feind in Schwierigkeiten. Der Feind beschoss sie mit Pfeilen. Ein Pfeil traf ihn an der Stirn. Also Abu Qatada sagt, als ich den Pfeil herauszog, kam es mir so vor, als hätte ich die Eisenspitze herausgezogen. Ich schritt weiter vor, als ein schneller Reiter vor mir auftauchte. Er trug einen Helm und erkannte mich, doch ich erkannte ihn nicht. Er sagte, O Abu Qatada, Allah hat dich und mich aufeinander treffen lassen. Er zog den Helm von seinem Gesicht herunter und es war Masada Fazari. Er fragte, was bevorzugst du, einen Schwertkampf oder das Fechten? Wie möchtest du kämpfen, mit dem Schwert, dem Speer oder möchtest du lieber ringen? Ich antwortete, das kommt auf dich an, kämpfe so wie du willst. Er antwortete, okay, dann lass uns ringen. Also sagt, die damaligen Kriegsweisen waren auch etwas komisch. Das heißt weiter, ich stieg von seinem Reittier ab und ich ebenfalls. Ich spannt mein Pferd an einem Baum und legte meine Waffe auch dort ab. Auch er tat dies. Dann begannen wir zu ringen und Allah gewährte mir die Oberhand über ihn. Ich stieg auf ihn und wollte aufstehen, um mein Schwert zu holen und damit auch er sich sein Schwert holte. Wir befanden uns zwischen zwei Armeen, deshalb hätten wir beide angegriffen werden können. Etwas knallte an meinem Kopf. Ringend kam ich zu den Waffen von Masada. Ich griff nach seinem Schwert und nahm es in die Hand. Als er sah, dass ich sein Schwert ergriffen hatte, sagte er, O Abu Qatada, schone mich etwas. Ich sagte, nein, nun schau dir deine Bleibe an, die Hölle. Dann tötete ich ihn und wickelte ihn in meine Decke. Danach zog ich seine Kleider an, nahm seine Waffen und stieg auf sein Pferd, denn während wir miteinander kämpften, entlief mir mein Pferd zu den Feinden. Die Feinde hatten seine Beine aufgeschlitzt. Ich schritt schnell voran und erreichte Masadas Neffen. Mit ihm waren 17 weitere Reiter. Ich gab ihnen ein Zeichen, worauf sie stehen blieben. Als ich näher kam, griff ich sie an. Ich stach Masadas Neffen mit dem Speer und brach ihm das Genick. Seine Verbündeten flohen und ich nahm die Kamelstuten in meine Obhut, die während des Angriffs von Salma bin Akwa von den Feinden hinterlassen wurden. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر